Einen wunderschönen guten Morgen. Mein Name ist Ben von der Firma Rescue in Blieskastel. Ihr findet uns in den Lohgärten 24 66440 Blieskastel. Öffnungszeiten Montag bis Freitag, 10 bis 17, Samstag 10 bis 14 Uhr. Während dieser Zeit könnt ihr gerne in unserem Service Center vorbeikommen und wir helfen euch gerne kompetent und mit voller Motivation weiter. Heute machen wir eine Datenrettung an einem iPhone 8. Logic Board kam an, ist mechanisch beschädigt. Angabe vom Kunden war bereits bei einem anderen Reparaturdienstleister, der konnte nicht weiterhelfen. Ich brauche die Daten von dem Gerät, könnt ihr uns bitte weiterhelfen? Kein Problem. Tun wir. Wir swappen die funktionskritischen für den Datenerhalt nötigen Komponenten, um einen Datenerhalt gewährleisten zu können. So, hey, my name is Ben, Rescue Germany. If you want to mail in your device easily, it's just going to rescue-repair.com and click on Create Order. And today we just do board swap on an iPhone 8. Wenn ihr euer Gerät einsenden möchtet über unsere Webseite, auch kein Problem, rescue-repair.com und auf den Punkt Auftrag erfassen klicken. Und jetzt schauen wir einmal, was wir denn da haben. Wir haben hier ein Logic Board, eingesendet vom Kunden. Das sieht so aus. Ich habe keine Ahnung, was da passiert ist. Ja, sieht mir eigentlich nach mutwilliger Beschädigung fast schon aus. Kam so an. Ich werde nicht nochmal den Fehler machen wie gestern und da großartig Zeit verschwenden in der Diagnostik. Wir starten direkt durch und transplantieren die für den Datenerhalt nötigen funktionskritischen Bauteile. So, the board came in like that and it just looks like somebody killed the board. I don't know what happened, but I don't make the mistake which I did yesterday on the other job. I just swap the important components, the serialized components which we need for data recovery. Also, es ist beim iPhone so, dass wir mehrere Komponenten haben, die aneinander gekoppelt sind, die wir brauchen, um einen Datenerhalt zu gewährleisten. Das ist die CPU, das ist der NAND-Speicher und das ist das Logic EEPROM, beziehungsweise die Daten des Logic EEPROMs. Ja, und die müssen wir transplantieren auf eine funktionale Platine, die ich hier bereits vorbereitet habe. Gestern für einen anderen Job bereits schon. Und ja, das werden wir jetzt tun, um dem Kunden im Endeffekt dann einen Datenerhalt gewährleisten zu können. Als allererstes reinigen wir die Wärmeleitpaste um die CPU. Dann reinigen wir mit der Bürste einmal die CPU selber. We take the brush, clean around, then we go under the microscope and clean the glue. Als nächstes gehen wir dann hin und entfernen den Kleber, den schaben wir weg, der um die CPU bzw. zwischen der CPU und den Bauteilen um die CPU rumsitzt. Ja? So, Fokus einstellen, just focus the microscope. Wir schaben hier den Kleber weg. We just scrape the glue around the CPU. And what is pretty important, I don't need that board. Und also was ganz wichtig ist, dieses Board hier brauche ich nicht mehr. Also wenn da sich irgendwelche Bauteile lösen oder ich da nicht so ganz vorsichtig bin, dann hat das damit zu tun, dass wir dieses Board nicht mehr benötigen. Hier will ich später reingehen, deshalb knocke ich die schon mal weg. This is the point where I want to go in later. I don't give a fuck about the board. I don't need it. So, jetzt noch die letzte Seite. Last side. And you see I scrape hard because I don't need the board. Also ich schabe da jetzt wirklich härter, als ich normal schaben würde,
Normal ist man da, wenn man ein Board vorbereitet, natürlich sehr sorgsam, vorsichtig, ne, schabt, verletzt den Lötstopplack auf dem Board nach Möglichkeit nicht. Ne. Hier ist das alles egal, weil wir brauchen lediglich die funktionskritisch gekoppelten Komponenten, die für den Datenerhalt an diesem Gerät zuständig sind, und dementsprechend ist es wichtig, dass die Komponenten in Ordnung sind, aber was mit dem Logic Board ist, das ist dann im Endeffekt auch egal. Okay, nächster Step ist, wir nehmen den NAND Flash Speicher raus. Next step is we lift out the NAND. So, NAND ist raus, NAND is off, all pads are there. Now we lift off the CPU. Jetzt nehmen wir die CPU raus. So, CPU ist draußen. Auch hier wichtig, dass wirklich mit so viel Wärme gearbeitet wird und so viel Kontrolle der Wärme, dass keine Pads abreißen. So it's important that we take care for using the hot air in the right way. So, jetzt kommt es darauf an, die CPU zu reinigen. Now it's about cleaning the CPU. So we add some flux. Manchmal haben wir Glück und wir haben unheimlich wenig Kleber an der CPU, oder wir haben mal Pech, dann sieht es aus wie hier und wir haben sehr viel Kleber an der CPU. So sometimes we are lucky and don't have much glue on the CPU. Sometimes we are unlucky and it looks like that. So, jetzt müssen wir als allererstes hier genug Lot einbringen. Ja, Low Melt, 138 Grad Schmelzpunkt. Müssen wir ausreichend auf die Pads aufbringen, damit wir, wenn wir gleich reinigen, da keine Pads beschädigen. So it's important that we get in low melt solder on the pads.
And be fast to don't overheat the CPU. Natürlich immer mit Lötkolben, Heißluft, wie auch immer, schnell sein, damit wir ganz einfach die CPU nicht überhitzen. Ja? Ein bisschen mehr Lot da dran. Gut. Jetzt können wir die CPU reinigen. Normal, wenn so viel Kleber drunter hängt, dann mache ich das eigentlich am allerliebsten mit Unterhitze. Machen wir hier jetzt aber nicht. Machen es hier einfach jetzt mal mit Heißluft. Das ist auch okay. So, normally I use preheat if I clean CPUs with as that much glue on it like here. But let us use hot air this time. Ne? Wir machen es jetzt einfach einmal mit Heißluft. Wir haben es ja auch schon etliche Male mit Unterhitze gezeigt. Ja, dementsprechend kann man es auch mal so machen. Das ist schon viel Kleber. But this one is really a lot of glue. So we would be really much faster if we would use preheat. Also der Kleber ist auch von der Konsistenz her, werden immer unterschiedliche Kleberarten verwendet, ja. Und von der Konsistenz her ist mir der Kleber ganz ehrlich gesagt auch zu fest und dementsprechend würde ich sagen, wir machen das hier jetzt mit Unterhitze. This glue from the consistence is too sticky, so we just use preheated. It just gets faster. Ne? Es wird einfach schneller dadurch, dass wir das Ganze mit Unterhitze machen. Und ja, dann. Wir können das jetzt auch mit Heißluft machen, aber es kostet zu viel Zeit. Wir könnten mit der Heißluft, mit der Temperatur höher gehen und dann immer nur kurz arbeiten. Für mich ein zu hohes Risiko, die CPU zu überhitzen. So, we could use more temperature on the hot air and just going fast over, but the risk to overheat a CPU on that method, in my opinion, is much more than just using preheat. Also es ist nur meine persönliche Erfahrung. Ich kenne auch Leute, die sehen das komplett different zu dem, wie ich das sehe. Aber das muss jeder für sich entscheiden. So, everybody has his own method and it's totally okay. And as you see, I just scrape and we can go really fast. With this method you're really fast. Ja, mit der Methode haben wir den Vorteil, dass wir wirklich sehr schnell arbeiten können. So, machen wir einmal eine
Bürste. Dann sehen wir nämlich, wo wir noch ein bisschen Kleber haben. Then we can see where we have glue. Jetzt haben wir nur hier noch ein bisschen Kleber. Und dann soll es das auch schon gewesen sein. Dann, das war's. Und großer Vorteil, dadurch, dass wir mit relativ niedrigen Temperaturen mit der Vorhitze arbeiten, ist das auch relativ ungefährlich. And the big advantage is that we use relatively low temperatures on the preheater, so it's like we don't risk any overheatings. So, now we add flux again. Jetzt kommt mal ein bisschen Flux dazu. Und dann noch einmal mit bisschen Lot säubern. Just use some solar. So, und dann sieht das, glaube ich, im Großen und Ganzen schon ganz gut aus. And now it really looks good, like I think. One time cleaning again. Then we need to go over through one time again. Ja, dann müssen wir noch einmal drüber gehen. Dann sind wir fertig. Just one more time again. Adding some flux again here. Ja, das da dürfte jetzt wirklich das letzte Mal sein. Last time. Gut. Jetzt aber. Jetzt sieht es ordentlich aus, glaube ich. Ja? Kurz warten. Und einmal mit der Bürste reinigen. And one time clean with the brush. Good. Backside cleaning or topside like ever. Ja, jetzt müssen wir die Oberseite hinten reinigen, weil mein Boardholder schon wieder sehr dreckig ist. Dann den CPU rundrum einmal abschaben. Then we just use a plate to scrape around one time. Just for glue and dirt. Nur für Kleber und Schmutz. An den Außenseiten fülle ich auch einmal meinen Kontaktreiniger auf. I just need to refill my contact cleaner.
clean the CPU. And check under the microscope. Und jetzt einmal unter Mikroskop checken. Ja, das sieht doch ganz gut aus. This looks pretty good. The clue rests are not a problem. So, because in some cases we have a hard clue, in some cases we have a soft clue. So, this looks okay. Also ihr müsst nicht meinen, ihr braucht das Ding putzen bis zum geht nicht mehr. Ihr habt eben manchmal mehr Kleber auf den CPUs, manchmal weniger, manchmal ist er fester, manchmal ist er nicht so fest. Und dementsprechend ist es so, dass wir damit leben können, wenn das so aussieht, wie es hier jetzt aussieht. Das ist okay. Ja? That is really pretty okay. Now we perform a reball. Jetzt machen wir einfach einmal einen Reball. Dazu brauchen wir Lotpaste, therefore we need solder paste. And then we can go on with the reball. Und dann können wir hier einen wunderschönen Reball machen. Apple. Komm hier, Fahim. This is my dog called Apple. Das hier ist mein Hund mit dem Namen Apple. So. Jetzt geben wir hier Lotpaste ein. Und dann reballen wir die CPU. Now we just reball the CPU. Can you see everything? Ich hoffe, ihr könnt alles sehen. Wir erwärmen einmal den Stencil, damit er sich nicht biegt. Dann fangen wir in einer Ecke an. We start at one edge before we warm up the stencil, so it doesn't warps or bends like ever. Then we add some flux. Na, dann noch ein bisschen Flussmittel dazu. Okay, das war's. Jetzt kommt der Andy auch schon gefahren. Now Andy already comes. So, wir warten kurz. We just wait a short time. Then we just clean one time by using a wipe. And we lift up the stencil and see a perfect result. Na, dann sehen wir ein sehr schönes Ergebnis. Dann reinigen wir einmal. We just clean one time by using the brush. After we brushed, we use some pressured air. Nachdem wir dann gebürstet haben, gereinigt haben, nutzen wir einmal ein bisschen Druckluft. Danach kommt dann natürlich nochmal ein bisschen Flussmittel zum Einsatz. Und wir reflowen das Ding noch einmal. And we reflow the whole CPU one time. Guten Morgen. Just for... Okay. Na, damit sich das Flussmittel schön verteilt und dann haben wir ein gutes Ergebnis. Guten Morgen.
want to take a picture. Ich möchte noch ein kleines Bild machen. Jawohl. Gut, dann kommt der NAND-Speicher dran. Now we're just going over to the NAND. Okay, I will reball that without taking off the glue. Ich werde den hier reballen, ohne den Kleber runterzunehmen. Da ist nicht sehr viel Kleber drauf. There is not much glue, so we can do it in that way. Na, da können wir das auch so machen. Heißluft, hot air, going over through. Oh, I just have to go like that, okay. Ich war etwas verrutscht, kein Problem. Good. Pretty good. Okay, that's not a problem. Just adding some flux. Das hier ist kein Problem. Bisschen Flussmittel. Kleiner Reflow. Und dann passt das. Now fits. Okay. Adding some flux. Flussmittel dazu. Und wir können die Logic EEPROM Daten kopieren, and we can copy the Logic EEPROM data. We go to the on hands. So, hier haben wir das Board. Okay, no chip detection. What about that? Here we have. So we need to clean that board. Dann müssen wir hier einmal etwas säubern, damit wir da die Logic EEPROM Daten lesen können. Im schlimmsten Falle setzen wir den Chip um, in dem das Logic EEPROM sitzt. And the baddest way we have to, perhaps it was caused by that. Yeah, we just clean one time. Also wir gehen da einmal drüber. So clean the pads in a fast way. Don't care about the board, only clean the pads to get connection to the Logic EEPROM. Wir müssen hier jetzt nicht extrem aufpassen, weil wir wollen ja nur die Logic EEPROM Daten kopieren. Dazu brauchen wir Kontakt zu den entsprechenden Pads. Schauen wir mal, ob das reicht, und wenn nicht, dann übernehmen wir das. Now we have a look if it works, and if not, yeah, not, then we just swap the Trinity with which is including the Logic EEPROM. Also das Logic EEPROM sitzt hier drin, und da wir jetzt keine Connection bekommen und ich jetzt hier nicht noch ewig weitermachen will, würde ich sagen, Flussmittel, just add some flux. And take it out. Und jetzt nehmen wir das raus. So, okay, jetzt nehmen wir das vom Dana Board runter, von unserem Swap Board nehmen wir jetzt
den IC auch runter. Here on the swap board we do the same. I think this was already swapped before the chip. Ja, sieht so aus, als wäre der hier schon mal. Habe ich den da? Ich glaube, ich habe den übernommen. Ich weiß es nicht. Ich nutze ja auch die Boards mehrfach, also mit Sicherheit irgendwann mal. Looks good. Now we just hit it up with a reball. Yeah, we need to. Jetzt müssen wir hier einmal den Chip reballen. Ja, brauchen wir aber einen passenden Stencil. We need a matching stencil. 1 second. So, ja, brauchen wir noch einen passenden Stencil. Müssen wir uns jetzt natürlich schnell raussuchen. Hier. Sollte der sein. Could be this. Could be, should be, like ever. Okay. So. Dann, das war's auch schon. So, und jetzt können wir den wiederum hier draufsetzen. Now we can add this chip to our board. Okay. Now we have double points. Jetzt haben wir einmal die Punkte unten und einmal die Punkte oben. Nö. No. Ah, just give it a try. Ich gebe ihm doch noch eine Chance. Okay. Let's see if we can read. Schauen wir nach, ob wir es lesen können. Ob es erkannt wird. Jawohl. Die Takt, I show it to you under the cam. Also das Logic EEPROM wird erkannt. Ja? Gut. Dann ist es an der Zeit, CPU und Speicher auf das Board zu setzen. Wir fangen an mit dem NAND. Wir machen kein Wi-Fi anbind, weil das ist eine reine Datenrettung. Also Trufkschiss brauchen wir nicht. Wie mir Saarländer sagen würde. Ne? Like we here in the Saarland say, it's Trufkschiss. Okay, again. Hot air, please work. Ja, die Heißluft, die lässt mich irgendwie die letzten paar Tage im Stich. JVC, gibst du deinen Geist auf oder zu viel benutzt worden schon, ne? No. Turns off by itself. Schaltet von selber aus. Wahnsinn. Okay. Ich glaube, die ist hinüber, aber ich habe noch eine da. I think it's game over, but I got one here, so not a problem. So I just tried one more time. Ich probiere es jetzt noch einmal.
Okay. Ich glaube aber, sie zeigt auch keine Temperatur mehr an. It doesn't show any temperature now. Yeah, it's game over. Okay. I need to replace. Ne? Ich muss die ersetzen, die ist hinüber. Hab noch eine da, von daher ist kein Thema und dann wird die repariert und dann passt das auch wieder. Hat jetzt einige Jahre gehalten. Kann auch mal was kaputt gehen. So, it was good several years, but now I think it's game over. So, we place the CPU by hand. Na, wir setzen die CPU mit der Hand ein, so dass die optisch ordentlich aussieht. Jetzt nehmen wir uns die Quick. Now we just take the Quick, more airflow. Done. As long as we have the Quick as an alternative, it's okay. Ja? Solange wir noch eine Quick da stehen haben, aber ich habe wie gesagt auch noch eine JVC, das ist nicht das Problem. Schau von der Seite rein, das sieht okay aus. Have a look from the side. Yeah, looks pretty okay. Backside looks okay too. Also, das sieht alles ordentlich aus. Dann schauen wir uns jetzt mal an, ob das Teil denn booten mag. Dazu brauchen wir, ich bräuchte einen funktionalen Bildschirm. Das wäre als allererstes mal, ich nehme jetzt mal einen vom 7er, I just take one out of the iPhone 7, but just connect the screen, not the home button. Ja? To don't have touch problems later. So, also damit wir keine Touch-Probleme später bekommen, natürlich nur den Bildschirm verbinden. So. Und jetzt schauen wir uns an, ob das Ding läuft. Es wird laufen, wenn ich hier das Kabel richtig verbunden hätte wahrscheinlich. Drücken wir einmal drauf und bumm! Da haben wir einen Apfel. Das heißt, das Ganze war erfolgreich. Ja? Ich muss das jetzt einmal so machen, weil ich nicht weiß, ob da private Bilder drauf sind. Jetzt ist mir hier nur das Kabel abgegangen. I just have to see if there are private things in the background. Just need to turn it on again because the cable moved away. So, and now we just wait for boot. So, und jetzt warten wir einfach einmal auf den Bootvorgang. Hier haben wir noch das alte Board, da haben wir das neue Board und ich kümmere mich dann gleich mal um meine JVC-Station. Warum die nicht mehr funktioniert. I just need to have a look. And here we are. So, we can use, but the screen gets dark because we don't have connected the ambient light sensor. I need to get a screen out of an iPhone 8 with this sensor for you. Oder wir machen es so, or we do it in that way, because I don't see a private picture in the background. We do it like that. For the first seconds you can see. Also wenn wir den Annäherungssensor nicht verbunden haben, dann dunkelt der Bildschirm extrem schnell ab. Das heißt, man sieht dann schon relativ schnell nichts mehr auf dem Bildschirm. Ja? Und dementsprechend müsst ihr jetzt einfach einmal aufmerksam sein und dann seht ihr auch gleich, dass ich das Gerät mittels Codeingabe entsperren kann. Und dann wird der Bildschirm aber sehr schnell abdunkeln, weil wir hier oben den Ambient Light Sensor nicht verbunden haben. Ja? Also das ist, da müsst ihr jetzt drauf achten. So, just have a look, it boots, and after that the screen gets dark because no ambient light sensor connected and I don't have one to connect now, I have to search. Ne? Ich muss dann suchen und ja. Aber um euch zu zeigen, dass das funktioniert, machen wir das einmal so und ihr seht hier, ich kann den Code eingeben. It's bad to see in the cam, but trust me,
this one works, I will get some images for Instagram. Also, das war es auch schon mit diesem Video. Wir haben die Daten gerettet an einem iPhone 8 mittels dem forensischen Board-Swap-Verfahren. Hierzu werden die für den Datenerhalt benötigten Bauteile, die gekoppelt sind, von einem nicht funktionalen auf ein funktionales Logic Board übernommen und in der Folge kann ich dann ein komplettes Backup über iTunes erstellen und das dem Kunden zur Verfügung stellen. Das ist, worauf es ankommt. Ich hoffe, dass euch das Ganze gefallen hat. Falls ja, gebt mir Daumen nach oben, abonniert den Kanal, teilt das, helft den Kanal größer zu machen. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr uns bei Problemen mit euren Geräten kontaktieren würdet. Nutzt dazu unsere Webseite rescue-repair.com, klickt auf den Punkt Auftrag erfassen oder besucht uns während unserer Öffnungszeit Montag bis Freitag 10 bis 17, Samstag 10 bis 14 Uhr gerne vor Ort. Wir beraten euch da immer freundlich, höflich, kompetent und ja, da würde ich mich sehr drüber freuen. Ansonsten besucht unsere Facebook-Gruppe Smartphone Repair Group Germany, wenn ihr deutschsprachig seid. Da sind wir roundabout 2.500 Mitglieder und tauschen uns dort aus. Ihr müsst aber natürlich Betreiber eines Reparaturgeschäfts sein. An diese Zielgruppe richtet sich diese Facebook-Gruppe. Thanks a lot for watching. I would be very happy if you would give me a thumbs up, subscribe the channel, hit the bell, whatever. And you're happy welcome in our Facebook group, Microsoldering Smart Techs Worldwide. Join it. I'm out. iPhone 8, full board swap. Peace. Here's Ben.